Wenn du mein Mädchen sein willst, musst du mir schwören, dass du so etwas niemals wieder tust. Hey, ich bin nicht dein Mädchen. Und ich werde das nicht sagen. Ich warte. Ich übrigens auch. Ich werde nie wieder weglaufen. Los, sag es. Nein. Mein Mantel? Also ich werde dir nie weglaufen, das verspreche ich. Und ich würde gern weglaufen, Lady, also... Zieh Leine, Kumpel. Trinkgeld kannst du behalten. Und du wirst keine Hüte und Mantel für andere Leute mehr aufhängen. Wieso hast du das getan? Weil du jetzt zu mir gehörst. Ich weiß doch gar nichts über dich. Ich komme von einer Farm in Morrisville, Indiana. Meine Mom starb, als ich drei war. Mein Daddy hat mich immer windelweich geprügelt, weil er es nicht besser wusste. Ich mag Baseball, Filme, gute Kleidung, schnelle Autos, Whisky und dich. Was musst du noch wissen? Setz dich. Wohnst du hier schon lange? Ja. Seit gestern. Hey. Das ist für dich. Ich schaue. Ich schaue mich. Ich schaue dich. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020